Johann Wolfgang von Goethe, der Zauberlehrling Hat der alte Hexenmeister sich doch einmal wegbegeben Und nun sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben Seine Wort und Werke merkt ich und den Brauch Und mit Geistesstärke tu ich Wunder auch Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe Und mit reichem vollem Schwalle zu dem Bade sich ergieße und nun komm du alter Besen, Nimm die schlechten Lumpenhüllen, Bist schon lange Knecht gewesen. Nun erfülle meinen Willen. Auf zwei Beinen stehe, oben sei ein Kopf. Eile nun und gehe mit dem Wassertopf. Walle, walle, manche Strecke, Das zum Zwecke Wasser fließe, Und mit reichem vollen Schwalle Zu dem Bade sich ergieße. Seht, er läuft zum Ufer nieder, wahrlich ist schon an dem Flusse, und mit Blitzeschnelle wieder ist er hier mit raschem Gusse. Schon zum zweiten Male, wie das Becken schwillt, wie sich jede Schale voll mit Wasser füllt. »Stehe, stehe, denn wir haben deiner Gaben voll gemessen.« »Ach, ich merke es. Weh, wehe, hab ich doch das Wort vergessen.« ach das wort worauf am ende er das wird was er gewesen ach er läuft und bringt behende wärst du doch der alte besen immer neue güsse bringt er schnell herein ach und hundert flüsse stürzen auf mich ein nein nicht länger kann ich's lassen will ihn fassen das ist tücke ach nun wird mir immer bänger. welche miene welche blicke o oh, du ausgeburt der hölle soll das ganze haus ersaufen seh ich über jede schwelle doch schon wasserströme laufen ein verruchter besen der nicht hören will stock der du gewesen steh doch wieder still willst am ende gar nicht lassen will dich fassen will dich halten und das alte holzbehende mit dem scharfen beile spalten seht da kommt er schleppend wieder wie ich mich nun auf dich werfe, gleich O oh Kobalt, liegst du nieder! Krachen trifft die glatte Schärfe! Wahrlich brav getroffen! Seht, er ist in zwei. Und nun kann ich hoffen. Und ich atme frei. Wehe. Wehe! Beide Teile stehen in Eile, schon als Knechte, völlig fertig in die Höhe! Helft mir! Ach, ihr hohen Mächte! Und sie laufen, nass und nässer wird's im Saal und auf den Stufen. Welch entsetzliches Gewässer! Herr und Meister, hör mich rufen! Ach, da kommt der Meister. Herr, die Not ist groß! Ich rief die Geister, werd ich nun nicht los! In die Ecke, Besen, Besen, seid's gewesen! Denn als Geister ruft Euch nur zu seinem Zwecke erst hervor Der alte Meister.